Letzte Worte? Wie geht's deiner Schwester? Oh ne, nicht die Map. Erobern und verteidigen, Hüter. Der Fight hat Zone C eingenommen. Zone A erobert. Der Fight hat Zone D eingenommen. Zone C erobert. Der Zonenvorteil liegt bei dir. Ach, da war die Ratte. Da muss ich mal googeln, was das für ein Knarre ist. Schade. Oh, den einen hat sich fast runtergeputzt. Oh, Mann. Oh, dieser Spacken mit seiner Hälfte an. Nein. Der alte Rummelrusse. So. Eigentlich sind die auch nicht so schlecht, die scheiß Impulsgewerbe. Au. Äh, äh. Mitlasten. Zone A erobert. Der Zonenvorteil liegt bei dir. Oh, nein. Oh, schade, schade, schade. Alter. Wolltest du mich anpissen? Du hässlicher Köter. Oh, wow. Jetzt schneid's doch hier schon gar einer rum. Ja. Jaaa! Was ist dieser Schmerzer? Ich glaube, siehst du, da hat die Scheiß-Uldie noch. Ah! Zone B erobert. Der Vorteil liegt bei dir. Nach fünf Minuten weiter. Breitschwerter. Die Ratte hat das Ding, Alter. Ey, ich hänge noch an. Powerflake. Der Pfeil hat eine Zone. Du hast deinem Gegner das Licht ausgebucht. Okay. Hahaha. Zone C erobert. Sehr schön, da lacht doch der kleine Mann. Freut sich. Zone A erobert. Du hast den Zonenwurf. Ey, ist meine C? Oh nein! Sein fetter Kumpel kam um die Ecke. Oder der Sympian, Junge. Ne, Sympiot. Zone B erobert. Der Zonenvorteil liegt bei dir. Du beherrschst das Schlachtfeld. Nicht nachlassen. Lachst du, wie? Möchtest du, wie? Dein Führer ist in der Zeit. Und du, wie? K وهu. Das steht hier. Drei Minuten. Du liegst in Führung. Bleib da! Was war ich denn dämlich? Ich habe mich in seine Uli gestürzt. Ein sauberer Sieg. Ducky Sieg. Außer jetzt geht es mir erst mal rauchen, verdammte Axt. Oh, Hank Muti, Junge. 22 Kills. Schönes Ding, Alter. Schönes Ding. Effizienz 1,38. Nicht das Schlechtes, aber könnte besser sein. Achso, ich muss ja raus hier. Ich hab dich. Ich hab dich. Ich hab dich. Ich hab dich. Vielen Dank.